Powerbeat. Wie schaut's denn aus? Ein Bett, wär nett. Ja, da mit der Farb auch noch. Stone Trapdoor. Was meint er da? Canyon Stone. Der Rudy Canyon Stone. Dach und Treppen. Haben wir ein Fenster. Wo Platz? Scheiße, wart einmal. Der Herr Sand. Jetzt hab ich allerdings hinten vorn kein Platz mehr. Wart einmal, die Steine. Ich mein, mit die Steine bauen wir im Moment eh nix. Naturstein. Ja, er ist schon fertig. Das ist eine frische Ladung Slabs. Der Canyon Stone. Wie viel wollt er denn? Oh, acht. Dann langt's eine Zeit lang. Okay, Buam, jetzt werd ich noch schnell die Ressourcen umprügeln. Und dann werden wir noch kurz spazieren gehen. Auf der Suche nach Elderwood. Moment. Wir laufen nicht, haben wir gesagt. Ein Bayer fliegt, gell? Mein Deal. Komm, dann gleich mal um. Wir wollen die looten, gell? Looten. Scheiße. Ja gut. Machen wir später. Warte mal. Jetzt wollt ich eigentlich den Stor da rum. Limestone Wall. Den tausch ich aus. Ja, pass auf, Herr Limestone Wall. Dein Einsatz ist gefragt. Das geht genauso. Da kriegt er Lampen hin. Und natürlich die Glasfenster. Hey, du hier, und die Glasfront. Das hat gelangt. Erstaunlicherweise. Pass auf. Zwo Slips. Und etwas Zaun. Tonic. Der andere Zaun, hab ich den dabei? Ausnahmsweise schon, gell? Wo kommt das Steuerradl her? Scheiße. Oh Gott, die Segel kommen auch noch. Ja, pass auf, jetzt kann ich da noch ein Ding anbieten. Bücherregal. Was möcht ich denn da? Noch ein Deal. Noch ein Deal, haben wir nicht. Jawohl, geht das. Elderwood für den Masten. Aha, da kommt ein Dorfi. Lauter Urnen, ja. So oft sind wir noch gar nicht gestorben. So, das noch. Und da möcht ich ein paar Holzblöcke haben. Limestone Slab. Oh Gott. Schädel, Türen und Stroh. da los? Da fliegt e Krabbe durch die Gegend. Die wird mich grad e bissel beeindrucken, wie ich mal wetten. Und da hammer Gefängnis. Geil. Respekt. Mein Fensterlein. War das alles? Wollt ich das net öfters haben? Schaut eh so aus. Pass auf. Türen. Ein paar Türen, hat er gesagt. Machen wir 10. Geht das? Da braucht er schon vier. Ja, Nummer 6. Nummer 7 ist schon drin. Ah, seht das? Da war die Fenster. Fire Pit hab ich auch dabei. Placemat. Die Matten. Rusty Trapdoor. Die Matten, ja, wo waren die? Ich mein, ich hab se schon mal gecraftet. Die Drum. Wo ist? Leder, scheiße. Oh, Vorsicht, Piraten. Hau lieber ab. Ab über Bord. Ja, und du? Möcht er doch gar nicht haben. Pass auf, da hat doch irgendwo noch was gefehlt, oder? Wenn ich mich nicht täusch. Vielleicht aber auch nicht. Scheiße, da oben schon wieder Treppen. Ja, da, wie sagen, es war e Krabbe, gell? Die is abgesoffen. Die blöde Kuh. Ich mein, war e Nichtschwimmer, Krabbe. Pass auf, die Treppen da vorn. Die muss ich gleich wieder. Du mein, ich vergiss es. Ja, du, Digga, die kenn ich gar nicht. bin ich grad dicht. Auf meinem Schiff bin ich der Kapitän. Okay, Buam, jetzt dät ich mol sagen, jetzt gehn mer zurück ins Lager, oder? E bissel ablonne. Moment. Da war noch Dieren. Eine Urne möcht ich haben. Ja gut, ich dät mol sagen, ab ins Lager. Und dann gehn mer noch schnell auf die Suche nach Elderwood. Ich mein, wo waren die Donnerbaum? Hab ich Elderwood schon mol gefunden? Net, oder? Blättel hab ich zumindest keine. Was haben wir da? Wachs. Drei Wachs. Eigentlich net, gell?